Nachdem ich euch letztens mal Videos und Laserdisc gezeigt habe von Stephen King, kommt heute meine Depeche Mode Sammlung. Das ist New Life aus Deutschland, New Life aus England, See You aus England, The Meaning of Love aus England, die ist aus England. Die ist aus Deutschland. Diese ist aus Deutschland. Get a Billings Ride aus Kanada. So mehr aus Deutschland, USA und England, aber das ist mal Kanada. Get a Billings Ride aus Deutschland im roten Vinyl. Ja, ist das. Get a Billings Ride Limited Edition aus Deutschland im blauen Vinyl. Everything Counts Deutschland. Everything Counts Kanada. So sieht's aus. Everything Counts aus Frankreich. Der Unterschied ist, hier steht, Mini-Album ist bei der deutschen Version nicht. Love in Itself aus Deutschland. Love in Itself aus England. Masters in Seventh. Bundesvinyl Deutschland. Dürfte aber bekannt sein, soweit sieht man öfter. Nicht so sehr selten, aber schön. Master in Seven US Black and Blue Version, wie gesagt schon aus den USA. Master in Seven im mehrfarbigen Vinyl. Deutschland. People are People Deutschland, mehrfarbiges Vinyl. In grün marmoriert. People are People. UK, also England. Blechmoors Rumours aus Deutschland. Farbiges Vinyl. In grau. Check the Deceased aus Deutschland. Farbiges Vinyl. Check the Deceased aus England. Remix. It's called a Heart. Im farbigen Vinyl. Und dieses Vinyl ist blau. It's called a Heart. Doppelmaxi. England. Ach, England, was sage ich? Deutschland. Stripped. Deutschland. Schwarzes Vinyl. Ja, nach Stripped aus den USA, dort nicht so veröffentlicht, But Not Tonight. A Question of Lust aus England. A Question of Lust aus Deutschland, inklusive Booklet. Hatte mal vielleicht, keine Ahnung, das CD-Booklet genommen. Jeder Fall hat es mal die Größe. A Question of Time. Deutschland. A Question of Time. Normale Veröffentlichung Deutschland. A Question of Time. USA. Strangelove. Deutschland. Orangenes Vinyl. Strangelove, Remix, buntes Vinyl, aber ebenfalls in Orange. Strangelove im normalen Vinyl.
Strangelove. Das ist die japanische Promo Maxi. Da oben auch noch mal zu sehen, Promo an der Ecke. Strangelove aus den USA. Behind the Wheel aus den USA. Behind the Wheel Deutschland. Behind the Wheel Deutschland. Never Let Me Down Again im farbigen Vinyl Deutschland. Never Let Me Down Again Deutschland. Never Let Me Down Again Deutschland. Und eine von beiden war im farbigen Vinyl. Ich muss gerade mal schauen, welche das war. Die, genau. Farbig. Let Me Down Again aus den USA. Little 15 in Deutschland. Everything Counts. Ich glaube, die einzigste 10-Inch-Single, die überhaupt veröffentlicht wurde. England. Gibt es noch mehrere Sachen? Das ist die Single. Die Postkarte sieht wirklich so aus. Eine, zwei und drei. Everything Counts aus den USA. Personal Jesus aus Deutschland. Personal Jesus auch aus Deutschland, aber andere Mixer. Sieht auch, das Cover ist anders. Depeche Mode Mega Mix und Unsound. Enjoy the Silence Maxi Single USA. Enjoy the Silence aus Deutschland. Enjoy the Silence Deutschland. Enjoy the Silence Deutschland. Red in My Eyes Deutschland. Red in My Eyes Deutschland. The Sea of Two USA. Policy of Two England. Policy of Two Deutschland. Im Hello Promo Single aus England. Walking in My Shoes Deutschland. Club Cover oder Hock Cover. Sea of Two, England. Condemnation, England. I Feel You, England. Depeche Mode, I Feel You, USA. Von hinten. In Your Room, England. In Your Room, England. Barrel of a Gun, England. Das ist Barrel of a Gun, die Maxi aus England. It's No Good, Deutschland. Und dann dazu. It's No Good, USA. So, weiter geht's. Home aus England. Useless, England. Only When I Lose Myself, Deutschland. Only When I Lose Myself, England. Und Only When I Lose Myself, Deutschland. Dream On aus den USA. Dream On EU. I Feel Loved USA. I Feel Loved EU. Free Love EU. Good Night Lovers im roten Vinyl. Oh.
Deutschland. Ja, ist es. Behind the Wheel Remixes Limited Edition 500 Stück. Oder hier weiß. Die zweite, ebenfalls limitiert 500 Stück, farbiges Vinyl, Splattergrau. Dritte, ebenfalls farbiges Vinyl in grün. Die vierte, schwer zusammen zu bekommen, wenn man alle haben will, die hat nämlich nur 400 Stück, alle anderen 500, weiß-blau. Dann Enjoy the Silence 04 USA, The Silence 04 Deutschland, Remixes 04 EU, Remixes 04 auch EU, People Dub und People Club aus England Promo, ebenfalls limitiert aus England. Nizza App und Depeche Mode mit No Disco. Aus England, Depeche Mode Remixes. Behind the Wheel ist da drauf. EU. EU. Normal on Remix. EU. Und EU. Savavel EU, Savavel EU, The Darkest Star EU, John the Relevator und Lilian EU, John the Relevator und Lilian EU, 911 Remixes aus Deutschland im durchsichtigen Vinyl. Mathieu, eine Promo, Just Can't Get Enough, im Remix, England, Depeche Mode Remixes, Doppelmaxi, EU, Sinner and Me, White Label Promo England, Wrong Remixes, Wrong reguläre Maxi, Wrong und Unchain White Label. Keine Ahnung, schätze England. Fragile Tension, die Maxi. Personal Jesus 2011 kommt im farbigen Vinyl daher. Und zwar lila. Heaven. Suit My Soul, Should Be Higher, Werste Revolution, EU, Cover Me, EU und zum Schluss Going Backwards, EU. Als nächstes kommen dann Singles, Maxi-CDs, LPs, CDs und noch einiges mehr. Bis dann.